So, grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit. So, dann machen wir da weiter. So, habe die Ehre, servus, grüß euch. So, Folgendes. Das Turnier ist vorbei, gell? Wisst ihr selber, war recht cool eigentlich. Also hat Spaß gemacht. Erster ist der Face KG geworden mit 14 Punkte. Na, 13 Punkte. Dann zweiter ist der Simons Cat geworden. Hat 10 Punkte gehabt und der Smoker irgendwas, glaub ich, hat 9 Punkte gehabt. Genau, insgesamt haben so ungefähr 30 Leute mitgespielt, war recht cool. Und jetzt geht's natürlich weiter, ne? Jetzt mach ich es aber folgendermaßen, also das Turnier startet wahrscheinlich irgendwann nächste Woche, weiß ich noch nicht genau. Und es werden diesmal Duo-Teams spielen. Ich flieg mit, lass mich aber dann umbringen, also lass mich downen. Und dann können praktisch die zwei gegen Teams spielen. Und da geht's halt so, wer die meisten, also Punkte natürlich, pro Kill ein Punkt. Dann mach ich's aber so, dass der Sieger 4 Punkte kriegt und wer unter die besten 10 kommt, auch nochmal einen extra Punkt. Oder ja, so genau weiß ich's noch nicht, aber so in der Art wird's ablaufen. Und ja, schauen wir mal. Was ich dann als Preis geb oder wie wir's machen, vielleicht auch einen Sachpreis, keine Ahnung, muss man schauen. Auf jeden Fall könnt ihr euch schon mal Gedanken machen über Duo-Partner, Riesenthema. Und diesmal lass ich einfach PC auch mitspielen. Ist mir eigentlich egal, kann jeder mitspielen. Ja, schauen wir mal, wie das ausgeht. Eigentlich kein Thema. Dann wird's auch noch was Neues geben. Vielleicht tue ich da noch mal auf Twitch streamen, weil ich hab auch Twitch auch. Oder auf beides, YouTube und Twitch. Mal schauen. Geht auch, ob's meine Leitung hergibt, muss man auch schauen. Ansonsten gibt's eigentlich nimmer viel zum Sagen. Im Hintergrund läuft das Spiel, das hab ich vorher gespielt, irgendwie. Ist auch nichts Besonderes. Das lass ich jetzt noch ein wenig laufen und dann schauen wir mal, vielleicht heute auf Nacht nochmal Livestream, mal schauen. So ein bisschen chillig halt, können wir auch zocken oder was, keine Ahnung. Ja, und dann werde ich es mal auf Twitch testen. Wie gesagt, ja. Es wird auf jeden Fall chillig und ja, vielleicht schau ich mal, dass ich noch ein paar Sponsoren krieg. Ich will jetzt keinen anschauen, aber Hackfresse, vielleicht kannst du mir was rausrücken, vielleicht so auf die Schiene, dass wir vielleicht das Preisgeld ein wenig erhöhen können. Mensch, spiel ja diesmal vielleicht sogar auch mit. War natürlich auch noch ein Thema, gell? Ah, weiß ich noch nicht, kann ich nicht sagen, ob ich das überhaupt darf. Ja, auf jeden Fall, das war's jetzt dabei einmal. Teilt mal das Ganze auch, dass das andere Leute auch mitkriegen, dass man da ein Turnier macht, wo halt jeder mitspielen kann. Ich mein, bei den Pro-Turnieren kann ja eh keine Sau mitspielen. Eh schwierig. Und dann auch so zum Spiel noch, ja, jetzt kommt ja dann Ding raus, Blackout, Fortnite, COD, da weiß ich auch noch nicht, vielleicht steig ich da ein. Ich hab jetzt ein wenig gespielt auch, ja, fünf Runden oder so Blackout gespielt in der Beta. Und ja, mir hat's jetzt nicht so gecatcht, aber es kann sich auch noch ändern. Vielleicht kann man da auch was machen, turniermäßig. Weiß ich nicht, wie der Hype dann bei Fortnite Season 6 ausgeht. Muss man auch schauen. Vielleicht geht da auch was. Also ich bin schon gespannt, was sie jetzt da machen bei Season 6. Hashtag Riesenthema auf jeden Fall. Und ja, COD muss man abwarten. Ich glaub, dass das nicht schlecht ist, aber ja, mal schauen. Ich wünsch euch alles Geile in eurem weiteren Leben und abonnieren ist ein Riesenthema. Haut rein, habe die Ehre. Jetzt werd's intens, Leit. Ja, wie gesagt, liken, kommentieren, Riesenthema. Abonnieren.